Im verlorenen Spiel. Kinder werden auf die gesamte Ballonbahn verziehen. Ein Auf und Ab ist das hier! Raus. 10 Meter. Und dabei kommt ein kleiner Meter. Ja, aufgepasst! Aber, was willst du jetzt mit 2 Faultiere zu Hause auf der Couch? Nein, Spaß. Ich mach Spaß, mein Lieber. Jetzt los.